What do I do? Big Boss Entertainment. What do I do? Hey, yo, what's good? What's good? What's good TV? Fuck. What's good, meine Ladies and Jadies? Schön, dass ihr eingeschaltet. Willkommen zu einer neuen Folge What's Good TV. Wir sind heute hier am wunderschönen Mülliplatz hier zu Thun. Und heute ist wie ein Festival. Und ich zeige euch mal ein bisschen. Heute Abend läuft der Stereo Luchs. Sehr guter Rapper. Rufen ist Ziel, vorne aus Rauch in den Thron. Brauch nur ein Papier, ein Feuer und das Glas in der Hand. Nur mit dem Team, der Familie und Damen im Arm. Melodie rettet das Herz und 808 behalten mich warm. Und ich dachte, ich nehme euch mal mit. Warum nicht? Ich geh raus, es wird regnen, wenn ich da bin, sind Wolken. Und ich würde sagen, kommt einfach mal mit. Wir gehen abchecken. Let's go. Yo, es Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Yo, es Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Yo, es Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Yo, es Big Boss Entertainment. Big Boss. Wie haben wir früher gesagt? Vom Mülliplatz bis in Mokka. Was haben wir gesagt? La vida loca! Yeah! Ja, das ist auch der OG-Kollege von mir. Wir kennen es schon seit Jahren. Gerade hier der Erste. Sonst, was geht ab? Genieß es. Ja, Mann, Bro. Was läuft so? Nicht viel, Bro. Riesenrad, geile Riesenrad. Konzert. Ja, Angst, ja, Höhenangst vor Ey, gut, Riesenrad, ja. ja. Geil, ja. Gute Luft, Voll gemütlich, ja. gute Drinks. Voll chillig. Ja, Mann. Geile Sache. Ey. Man sieht sich später, hä? Westside. Westside. Ja, überall die Viecher drin. Hier mal ein paar Fakten zur Stadt Thun. Thun ist eine historische Altstadt mit 45.000 Einwohnern, die im 12. Jahrhundert gegründet wurde ist und ist somit 762 Jahre alt. Das Thun Panorama ist das älteste erhaltene Rundbild auf der ganzen Welt. Der Thunersee hat eine Tiefe von 217 Meter und der Niessee eine Höhe von 2362 Meter. Das Innenstadtfest ist das grösste jährliche stattfindende Fest in der Schweiz und der Fuhlenhung ist eine traditionelle Narrenfigur. Einfach ein maskierter Hofnarr, der am 4 Uhr morgens durch die Stadt rennt und ein paar Kiddies und ein paar besoffene Leute zusammenschlägt. Man sagt auch, in Thun kann man vieles tun, nicht nur nichts tun, du faules Huhn. Thun ist bekannt für die Aare, der Thuner Schloss und der wunderschönen Blick auf den Niesen. Man nennt sie auch Stadt der Alten, ich meine Alpen. Aber Thun ist auch bekannt als Garnisonsstadt, wo ca. 30% von der Fläche ist Militärzone, wo sich das Schweizer Volk bemüht um einen Krieg vorbereitet, der sehr wahrscheinlich nie wird stattfinden. Aber egal, make love, not war. Und weiter geht's. Peace. So, wir sind im wunderschönen Thun. Das ist hier obere Hauptgasse. Es sind sehr viele Leute für einen Mittwoch. Das Festival heisst Am Schluss. Das findet alle Jahre in Thun statt. Und zwar 12 Tage lang. Da gibt es Verschiedenes. Hip-Hop, Pop, alles Mögliche. Da gibt es Live-Konzerte. Und das wird organisiert vom berühmten Café Bar Mokka Thun. DJ Big Bass. This is the week time. Style holla, and the people go ah ah ah, and the people go ah ah ah, and the people go ah ah ah, and the people go ah ah ah. So, wir sind hier in meinem Hometown Thun. Ich bin hier aufgewachsen und wir sind auch ein bisschen am Spazieren. Es ist die Altstadt hier. Es ist Mittwochabend, es läuft nicht viel. Und wir laufen jetzt Richtung Mülliplatz. Und wir gehen nachher das Konzert schauen vom Stereo Luchs. Gehen wir schnell schauen. Ja. So sieht es aus. Schön, dass ihr eingeschaltet. Und welcome bei What's Good TV in the building. Es ist wie eine Geisterstadt heute. Es ist nicht gerade viel rum. Aber wir sind rum. Ja, und da gibt es verschiedene Läden. Wir haben alles Mögliche. Daily Whale, Metro ist da vorne, Löb, Kiosk, Swisscom Shop. Und What's Good TV ist das Format von mir. Es geht immer ein bisschen darum, immer ein bisschen etwas Neues, immer ein bisschen etwas ganz Spezielles. Mal in einem Festival, mal gehen wir mal ein Konzert schauen, mal gehen wir jemanden besuchen. Es ist ein bisschen unterschiedlich. Ja, vorne ist noch der Salt-Laden. Hier kann man noch ein Büchlein kaufen bei Orell Füssli. Und jetzt gehen wir da hier links rein. Richtung Mühliplatz. Du weißt, ich bin von Wiedeke und bin, wer ich bin, dank der Cultures und mich komme seit dem Queens. Black Music, meine erste Liebe, gebe Danken ohne sie, wäre ich unter dem Boden circa 6 feet. So viele Menschen in meinem Leben kann ich nur, weil sie teilen dabei, haben die gleiche Liebe. Du machen Flaschen auf, eine auf Music, weiss nicht, wo ich wär. Ohne Musik bin ich nicht so viel wert. Brauch keine Millions, gib mir doch ne Brand. Und meine Musik, die ist ein Tonne schwer. Wie alle zwei, weiss nicht, wo ich wär. Ohne Musik bin ich nicht so viel wert. Und wär nicht der, wo ich bin. Ohne Blue Notes, kein Song, wo ich sing. Ohne Blue Notes, kein Song, wo ich sing. Nein, ich wär nicht der ohne die Tipps vom Cousin. Fighter Power eingefahren wie heiß in die Lunge. Wer ist in dem Fadenkreuz, aus oder so? Langsames Verwachen seit der ersten Stunde. Oma, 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 merci Oma, merci Oma, merci Oma. Ruff. Das ist normal jetzt und das macht jeder hier. Das ist ganz normal. Yeah, yo! Bin irgendwo, DJ spielt seine Songs und okay, ich nehm an schon. Ich nick mit dem Kopf, keine also halb irgendeine Sirenen singt in so. Bin irgendwo, nur nicht dort, wo ich will sein. Hab nur dich in meinem Kopf, nur dich in meinem Kopf. Zwei Wörter, Tipps in mein Phone. Noch wach, zwei blaue Wellen, zwei blaue Wellen. Spät Stunde nur ein paar Minuten Uber, ganz in der Nacht. Ich könnte irgendwo sein, mit irgendwem, aber denk nur an dich und schreib noch wach. Zwei blaue Wellen, zwei blaue Wellen. Spät Stunde nur ein paar Minuten Uber, ganz in der Nacht. Noch wach, zwei blaue Wellen, zwei blaue Wellen. Spät Stunde nur ein paar Minuten Uber, ganz in der Nacht. What's good, ladies and gentlemen? Das ist mein Kameramann hier, mein Neffe, der Leo, mein Kameramann, ja. Der ist ein bisschen am Lehren. Good. What's good? So, ich mach nicht mehr. Wir gehen jetzt heim. Genug ist genug. Es langt für heute. Ich bin schon ziemlich müde, ich bin schon ein bisschen älter, aus diesem Grund gehen wir jetzt heim. So. Nein, der ist besoffen. Peace, peace, peace. Hier, komm, Shoutout. Einer will Shoutout geben, wir gehen schnell zu dem. City Support, Bro. Salam, was What's good, what's good? Wie geht's? Good, my brother. Alles gut? Ja, man, was machst du da? Ja, nicht, wir sind da ein bisschen am Filmen für YouTube und so. Du? Bist von Zürich? Ja, Bro. Shoutout geht aus an Zürich! City, baby! Zürich best, Zürich best! Bro. Bist du das erste Mal zu Thun? Ja, Wie findest Bro, brutal, Bro. du? Schön, gell? Brutal, ich liebe es, Bro. Von Innenstadtfest kommt schon. Ja, 100%. Geil. Also, Bro, man hört sich. Ich geh heim. Geile City. Ciao. Ja, Mann, voll. Peace. Ciao zusammen, peace, peace. So, die jungen Leute von heute. Am Mittwochabend gehen saufen, oder? Spinnst du, oder? Sicher nicht. Alkoholfrei saufen ist das Beste. Oder gar nicht saufen. Saufen geht nur einen dicken Ranzen. So, wir gehen jetzt heim zu, hä? Fertig gewesen. Genug Action für heute. Gibt Leute, die müssen morgen arbeiten, weißt du, wegen dem. Und dann noch einen wunderschönen Sonnenuntergang. What's good TV, das nächste Mal werden wir irgendjemanden besuchen, ich weiß nicht. Ich entscheide immer ein bisschen spontan, was ich mache. Wir werden noch sehen. So. Ja, schon noch ziemlich anstrengend oben. So ein bisschen aufnehmen und dann gleichzeitig noch das Ganze dokumentieren. Shoutout geht raus, merci vielmals, seid ihr eingeschaltet. Bis zum nächsten Mal. Big Boss Entertainment, mein Name, What's Good TV. Liken, kommentieren, abonnieren nicht vergessen. Und tschüss zusammen, auf mit dir. DJ Big Bass. This is the weekend style. Holla, and the people go ah ah. And the people go ah ah. And the people go ah ah. And the What's Good TV?